Vielleicht, weil ich im Mittelmeer geboren wurde, fühle ich mich so verbunden mit diesem Meer, diesem Land, diesem Licht. Die Costa Blanca ist meine Leidenschaft, sie ist mein Leben, sie ist, was ich bin. Ja, es ist wichtig, nicht zu vergessen, wer wir sind und woher wir kommen. Das ist das Meer, das mich auf die Welt kommen und wachsen, lachen und auch weinen begeistert gesehen hat. Unser Land ist Gesundheit und Wohlbefinden. Es ist Lebensfreude, auf unsere Art, in unserem Stil, authentisch. Deshalb kommen so viele Künstler an die Costa Blanca, um Inspiration zu suchen, um ihre Essenz zu erfassen. Dieses Licht, das unseren Charakter definiert und nicht nur die Künstler. Es gibt so viele, die hierher kommen, um zu bleiben. Ich liebe es, meine Augen zu schließen, tief durchzuatmen und fühle die Sonne auf meinen geschlossenen Augenlidern, als ob das Licht dich tief im Inneren erreichte. Wie meine Großmutter zu sagen pflegte, hat das Leben viele unerklärliche Dinge. Du musst sie leben, sie fühlen. Und ich musste in anderen Teilen der Welt leben, um zutiefst das zu schätzen, was hier ist. Ich habe gelernt, die kleinen Dinge, die kleinen Freuden des Lebens zu genießen. Und damit kennen wir uns hier aus. Und es gibt nichts Authentischeres, als sich glücklich zu fühlen an dem Ort, an dem du geboren wurdest. Costa Blanca, authentisch die Unsrige. Costa Blanca, automatisch die Unsrige. Costa Blanca. Costa Blanca, Pure Flora. Costa Blanca, dunke Blanca, quick zu empik Rel labeledะ. Costa Blanca, wir mitter M 200 perd 15 RIGHT geh mentions.